Da misst irgendwo einer sei. Irgendwo hinter dem Felsen misst das stecke. So, der hat's hinter sich. Sonst noch wer? Ja, jetzt bluten aa die Leichen aus. Treffen mer den? Den hammer getroffe. Und zwar mitten zwischen die Augen. Den hintern hammer aa getroffe, aber der rennt noch. Oh, der lebt noch. Nimm das! Du hast keine Chance gegen mich. Wer? Wo denn? Du bist so gut wie hinüber. Ach ja? Du kannst mich mal. Da steckst du also. Ich mache dich eigenhändig fertig. Ist alles okay? Oh, den hammer zerlegt. Du wirst dir noch wünschen, tot zu sein. Oh, unser Westen is schon kaputt. Also die Schutzwesten holt überhaupt nix für aus, also. Ich weiß, wo du bist. Du wirst dir noch wünschen, tot zu sein. Wo is er denn? Ach, der schießt durch das Zelt durch, ey. Oh, das geht ja schon gut los. Gibt es ein Rotorproblem. Wartungsteam Alpha, bitte sofort dort melden. Gut, wir wissen, wo wir waren. Nochmal von vorne. Also, es wird nicht leicht. Wir sind nur auf Stufe. Hast du was gesehen? Na, ich hab nix gesehen. Wir sind nur auf Stufe fortgeschritten. Und die Typen gehen schon so richtig ab. Da drüben! Alle Unterhaltungsaktivitäten sind eingestellt, bis die zurzeit herrschende Alarmstufe aufgehoben wird. Vielen Dank. So, jetzt werden wir das ein bissel anders angehen. Und nimmer vorausstürmen. Oh oh, da is einer. Oder? Irgendwo hinten im Gebüsch drin, net? Wir laufen da links rundum. Am Strand entlang. Da oben turnt einer umeinander im Grünen. Jetzt, na, zwei sind's. Da is auch irgendwo einer. Du da, in dem Hemd. Keine Bewegung. Jetzt hab ich dich. Ich komme, um dich zu holen. Was zur Hölle? Was war denn? Sag einmal. So, wir haben ja Granaten. Das hat aber nix gebracht, den haben wir nicht getroffen. Wir sollten am besten in Deckung gehen. Wo sind sie denn? Was ist denn hier los? Zwischen die Augen, du Dreckskerl. Das ist für dich. Er lebt immer noch. Jetzt nimmer. Da misst noch einer sei. Dir schieße ich direkt zwischen die Augen. Dich erledige. Ach, wir haben keine Muni mehr. Das is natürlich nicht so gut. Gut, den haben wir erledigt. So, jetzt haben wir wieder was. Du steckst in Schwierigkeiten. Du auch, Freund. Und da is noch irgendeiner. Genau vor uns misst der sei. Vielleicht im Zelt drin. So, erst einmal die Gaudi aus. Der misst da irgendwo sei. Gut, der versteckt sich nimmer. Da haben wir Schlüsselkarten. So, wir brauchen auf jeden Fall Medikit. Dann bräucht man nur Schutzwesten. Wo ist der hin? Is da noch einer? Da haben wir noch ein Medikit. Zwei sogar. Da, weiter Westen. Und da versteckt sich noch einer, da hinten misst auch noch einer sei. Oh, noch drei. So, Muni. Na egal. Oh. Waren das nicht drei? Eben, da lauft noch einer umeinander. Ach, da hinten is er. Den treffen wir allerdings nicht. Oh, der möcht ja gar nicht auf die Pelle rücken. So, da haben wir einen Hubschrauber. Den werden wir wahrscheinlich nicht nehmen können. Aber wir können... Was brauchen wir eigentlich? Stehlen Sie ein Fahrzeug. Ja, sonst hätten wir da herum. Ich glaube, dass sie Val in der alten Flugzeugträgertankstation festhalten. Sie werden wohl mal einen Blick drauf werfen müssen. Genau, da werden wir gleich mal einen Blick drauf werfen. Und sausen da mit um. Und ich weiß so ungefähr, wo wir hin müssen. So ungefähr. Stehen bleiben! Wow, das war hässlich. Also da macht bestimmt keiner mehr en Mucks. Ja, auf jeden Fall alle dot. Zwar können wir jetzt nimmer fahren, aber das is eigentlich egal. Wir bleiben aber lieber am Strand, glaub ich. Denn durchs Gebüsch, mein ich, is nicht die beste Idee. Wer weiß, wer sich da drin versteckt. Von den Söldnern. Da hätt ma wieder ein Fahrzeug. Mann, das ist vielleicht heiß hier. Alter, ständig jammerst du über die Hitze. Was hast du denn erwartet? Wir sind auf einer gottverdammten tropischen Insel. Ja, aber es könnte ja schließlich auch ab und zu mal etwas kälter werden. Eine frische Brise wäre doch mal ganz nett. Was? Frische Brise? Ist dir eigentlich klar, dass wir von hier aus auf den Äquator spucken können, du Genie? Sagt dir Mikronesien Ja, die unterhalten sich da übers Wetter. Hä? Haben uns die entdeckt? Jetzt gehen wir lieber mal in Deckung. Vielleicht können wir ehrn das Auto stibitzen. Ach, die fahren da hinten im Kreis herum. Ja, wir könnten natürlich einen Warnschuss abgeben. Vielleicht gehen wir doch lieber durch den Wald. Oha. Da sind auch ein paar von den Herren. War da nicht was? Was ist denn hier los? Na, da war nix, Freund. So. Haben uns die anderen gehört? Das kann gut möglich sein. Oder nicht?